Herzlich willkommen zu Sekiro! Spiel ist oberheiß. Spiel ist der neueste Scheiß. Und ich habe gehört, dass der größte überhaupt Abfuck ist, was es je gegeben hat. Ihr kennt die ersten Spiele von diesen Entwicklern. Ist einerseits gewesen, Dark Souls, Bloodborne und dann Sekiro, ihres neuestes Meisterwerk. Und wir wagen uns dort an. Wir wagen uns auf den schwierigen Pfad als Samurai in Sekiro. Let's go! Oh, das ist schon ein bisschen einschüchternd, das Ganze. Okay, holy shit. Okay, da oben wollen wir sicher nicht. Kollegen von mir haben schon gesagt: "Hey, Super Peggy, spiel mal den Scheiß." Und okay. Und die Wichser wollen wahrscheinlich einfach, dass ich da voll abfucke. Weil es ist anscheinend einfach wirklich der Ultra-Abfuck. Okay, da haben wir schon die ersten scheiß Gegners, wie ihr seht. Wir befinden uns jetzt da sicher schon mal in einer Situation, wo es gescheiter ist, dass wir da schleichen. Weil ohne Waffe, Alter, vergiss den Scheiß. Okay. Ich vermute, das ist jetzt, oh Gott, eine safe Route, die wir da gehen. Okay. Okay, der ist wahrscheinlich einfach ultra blind. Holy fuck, Alter. Oh, das ist doch der Tower in the Moonshine. Dort drin müsste der Bub sein, also was gibst, was hast. Was können wir da machen? お閉まっておるが、壁の穴はそのままにしておるぞ。 Oh. ああ、そちらは心配いらぬ。 Ja, don't worry, Alter. Bis ich drin bin und nachher schwarte ich euch zusammen, ich sag's dir. Oh, shit, man, sieht schon geil aus. Okay, es ist wieder so eine Situation. Oh, es ist wieder die Situation, wo man da an der Wand. Nein! Oh! Ah, das müssen wir. Okay. Alter, das ist ein risky Motherfucker, ey. Und fix. So, jetzt müssen wir mal schauen, wo wir da am besten durchgehen. Heilige Scheiße, wenn wir da gumpen oder was? Jump! Sehr gut, kein Problem. Zuerst einmal ein bisschen klar kommen mit der Steuerung, gell? Ich vermute, wir müssen da überhangeln. Ich spiele das Ganze mit Controller, von dem her ist das, glaube ich, die beste Wahl für so ein Spiel. Okay, da müssen wir aufpassen. Ich glaube, das ist, glaube ich, das Loch in der Wand rein, wie ich mitbekommen habe. Don't worry about this, aber you have to worry, because I'm coming, oder? Hebt die? Okay. Da ist der Bub! Ziki? よく来てくれた。 Ja. 久しいな、狼よ。お迎えに参上いたしました。 Er ist der Oberboss anscheinend, hä? うむ。 Geile Frise, Alter. Dann mal, dass meine Haare so aufstehen. Oh! くさび丸。 Geil, そな Alter. たの刀だ。 Und zeigen uns den Gegner da, hä? Oh mein Gott. Okay, jetzt geht's los. Und ich würde sagen, wir greifen da, Mann. Jawohl. Erster Hammer. Ah. Wah. Leck, ist das blutig. Ist fast ein bisschen überrissen, hä? Aber gut, so wie es aussieht, haben wir jetzt da schon mal richtig die Jungs zusammengeschwartet. Ja, ich würde sagen, weiter geht's. Wahrscheinlich sind jetzt die. Die anderen aufmerksam geworden auf uns. Okay. Jetzt können wir das Ganze auch abwehren, wie es aussieht. Zack! Okay. Durch die Abwehr haben wir die Chance, dann direkt anzugreifen und ihn zuerst fokussieren. Und dann können wir da die Targets wechseln. Block! Zack! Fertig, okay. Greif nur an, du Pisser, komm. Oh shit. Das Timing ist alles. Kein Problem. Jetzt ist meine Lampe abgestellt. Das ist gar nicht gut. Ah. Immer in dem dümmsten Moment. Die haben wir schon mal gemacht. Aber ihr seht, ich glaube, das Timing ist extremst wichtig in dem Ganzen. Oh! Okay. Sehr gut. Genau. Jetzt haben wir im richtigen Moment geblockt. Und haben ihn gerade können angreifen. Oh! Okay, der ist ein bisschen fetter. Wow, das ist schnell gegangen. Fuck! Da kommt wieder der andere Mungi. Jetzt gilt's ernst. Im richtigen Moment blocken. Bam! Und Angriff. Block und Angriff. Block und Angriff. Oh mein Gott. Fuck my life. Zack, perfektes Timing. Hey, verpiss dich, Alte! Na! Jetzt für den Mini-Boss oder für den Boss, der da kommt, sicher mal volles Leben wäre nicht schlecht. Okay. Da kommt er. Der hat ein Riesenschwert, Mann! Bam! Abwehr! Zack, Angriff. Und weg. Gut, ausweichen ist sicher auch nicht schlecht. Oh mein Gott, fuck my life. Unten haben wir die Anzeige, wie hart das halt. Fuck, okay. Leben ist noch gut. Oh mein Gott, nein, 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 nein! Angriff. Fuck, nein, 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 nein! Oh Gott, das ist jetzt richtig brenzlig. Noch ein richtig guter Hit von dem Pisser und wir sind am Arsch. Angriff! Defense, Defense. Fuck, ist das intens. Okay. Nein, das ist es gewesen wieder. Es geht los. Timing ist alles, Jungs! Okay. Okay. Jetzt wird er vielleicht richtig hassig, aber das ist jetzt schon mal ein perfekter Angriff. Perfekte Defense. Und jetzt bist du weg, Alter! Ja, Mann! Holy shit, ist das geil. Okay. So, du Pisser, jetzt hast du nichts mehr. Hilft das grosse Schwert auch nicht mehr. So, ich würde sagen, wie wir die Türe jetzt aufmachen und wie das es weitergeht, sehen wir in einer nächsten Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr habt gesehen, der Anfang war schwierig gewesen und ich glaube, uns wird noch so viel harte Scheiße erwarten. Aber es macht schon jetzt schon Spass und ich hoffe, euch hat es auch Spass gemacht. Dann bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen und bis bald!